Moins Warnemünde, Moins Turmleuchter, wir wünschen allen ein gesundes neues Jahr und bedanken uns bei allen Unterstützern, die es ermöglichen, nach ewigen 365 Tagen wieder hier mit euch zusammen sein zu dürfen, beim Warnemünder Turmleuchten, Europas größtem Neujahrs-Event. Nach der Sehnsucht im letzten Jahr folgt heute ewig, ewig. Hunderttausend Wir haben hunderttausend leichte Sterne geseht Für diese drei kleinen Worte musste das Jahre vergehen Wir haben hunderttausend leichte Sterne geseht Für diese drei kleinen Worte musste das Jahre vergehen Wir haben hunderttausend leichte Sterne geseht Für diese drei kleinen Worte musste das Jahre vergehen Musste das Jahre vergehen Aufgrund der weltweiten schrecklichen Ereignisse kommen wir auch dieses Jahr nicht drum herum uns gegen Terror und Gewalt zu positionieren Wir Turmleuchter gedenken den Opfern und sind in Gedanken bei den Hinterbliebenen Keiner ist vergessen Bis in alle Ewigkeit Und auch wenn jeder von uns manchmal leidet Suche Trost bei deinen Freunden Und wenn du dich von allen allein gelassen fühlst Glaube daran Du bist nicht allein Und wenn du dich von allen genommes bist du bist nicht allein